Allô? Allô? C'est Pierre here. Ja so, Kissing. Czerni Fresa Playstar Numa Numa ye Numa Numa ye Numa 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 ye Chi purtao ci dragosta din te Na di pestre occhi te ye Vrei Playstar Numa Numa ye Numa Numa ye Numa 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 ye Chi purtao ci dragosta din te. Der Stream läuft im Fall schon. Oh shit. Und meine Facecam ist ja. Maya ho, Maya ha, Maya ha ha, ha ha, Maya ha, Maya ha ha. Vrei să pleci, dar numai, numai ei. Numai, numai ei. Numai, numai, numai ei. Chipul tău, ci dragostea din tei. Nati peștre ochii tăi ei. Vrei să pleci, dar numai, numai ei. Numai, numai ei. Numai, numai, numai ei. Chipul tău, ci dragostea din tei. Mă gândesc de ochii tăi. Ja, was gibt's sonst noch so für nervige Lieder? Und damit würde ich übrigens sagen, herzlich willkommen bei Borderlands 3. Mit mir, dem Baba J. Mit dabei ist noch der Smoker und Mumukan. Sind alle am Start. So, also der Smoker ist mit mir im Spiel und der Murat ist mit uns in der Party. So. Mach Despretin. Desperatine, aber das kann ich nicht auswendig. Ah, shit. Ja, aber vom Hören kannst du sicher mitsingen. Weil das ist so ähnlich wie das Dragostea di Ja. Tei, aber I know, es I ist know. genauso. Hey, da Ja, hat ich es habe mit die Lieder Lyrics. so oft gehört, aber einfach so kann ich es nicht, aber ich müsste es hören und dann. Ja, ich verstehe ein bisschen Rumänisch, ich finde die Lieder leicht schräg. Ein Kammerjäger. Ja, ich habe Nachbarn gehabt, sehr viele Jahre, wo Rumäner gsi sind. Wir haben uns gut verstanden, weißt, auch unter Kindern, weißt, Spiele, Karten und so Sachen. Nur dass ihr wisst, um was es bei uns geht. Ja, Mann. Trezesc cu tine în gând. Despre tine vreau să cânt. Ah, scheiße, Mann, eben, ich kann den Text nicht mehr so. Hör auf, mir Befehle zu erteilen. Alter, Alter, nein! Er singt da, du antwortest nicht auf meine SMS. Ich schreib dir ja doch so oft. Digga, hey, nein, man, come on. Wann sie dir nicht antwortet, hör auf ihre Schreiben. Eine wilde Nacht. Ja, voll, weil du belegst Weißt du, es gibt da so einen einfachen Satz und der lautet: Kennst du das Buch? Sie steht einfach nicht auf dich. Ja, Mann. Ja, Also, eben, ich aber kann sonst das Lied ist witzig, es ist geil. Zu klein, basta. Aber darfst halt einfach, ja, wenn du den Text nicht verstehst, ist es Hammer. Dann ist es einfach ein richtig geiles Partylied. Aber Ja, sobald klar, ein bisschen etwas aus dem Text verstehst, ist gewesen mit diesen Liedern, Leute, glaubt mir. Ich kapier's ganz Warum bin ich alleine, so weißt du, wenn klebrig? einer nicht Ich auf hasse mich das. steht, das ist rackzack. Ja, nein, ich meine, es geht ums Lied, das ist ein anderes Thema. So, aber ich brauche jetzt da wirklich mal ein bisschen passende Musik, Mann. So zum Beispiel, Du bist nicht mein Boss. Ja, hey, hast du das von letzti angelost da? Der Straßen-Techno-Freak da mit seinen Dingen. Ja, sie. Ey, geil, hure Da, geil, was der genau, macht. Colby Klani, voll. Ah, halt jetzt endlich die Klappe. Wiedersehen. Ah, die schießt zu langsam. So. Gut. Und da noch schnell reinschauen, ob wir da noch irgendwas Cooles haben. Ah, ich habe ja noch einen neuen Kopf bekommen, hä? Den haben wir auch noch nicht angeschaut. Nein, der, wo du gegeben hast, du ja schon gehabt, voll. Nein, da der Vogelhalsband, den habe ich noch nicht gehabt. Hey Mann, so lustig, weisst du, ich esse Popcorn und nebenbei habe ich so eine schön gewärmte, gekochte Lasagne. Nice. Ah ja, und dass ihr ein bisschen versteht, was für mich heisst passende Musik für mich, für so Sachen wie Borderlands spielen, wo man viel rumballert und so. Das heißt dann das da. Und jetzt alle bitte rausgehen, abhauen. Nein, Sofort. ich habe schon mal gesagt, ich mache das nicht. Ja, also, was haben wir da? What the fuck? What the fucking fick fuck? What? Ich bin viel zu bescheiden, um zu erwähnen, wie gut ich jetzt aussehe. Piep, ich sehe ja fast wie du. Und sicher mal. Piep! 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 Wenn der Pippmatz sieht fast wie du aus, Mann. Piep! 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 Ich glaube, du bist gepiept worden, Mann. Stefan! Piep! Hänschen, piep einmal! Come on and peep his head. Ich diskutiere nicht mit dir. Wir sind einer Piep! Meinung. Ah, so geil. Ah, ist das der, wo der gegeben hat? Ja, piep! Ah, so geil. Piep! Ah, scheiße, Mann, wie kann man das nennen? Der außerirdische Vogel? Ich bin Taubsi! Piep! Wo, du bist Taubsi? Ich bin Taubsi! Flügelschlag! Das ist Green Jay im Game. Wo ist das Duell? Komm her. Zeig Ey, mir, was du Green, drauf hast. hör mal auf, einen auf Shredder zu machen. Oder versuchen. Nein. Der Shredder ist noch ein bisschen zu nett. Das würde eher so wie der Tochter von Wolverine aussehen. Nur zwei Krallen. Ich sehe dich trotzdem. Ja klar, ich kann so auf die ganz Schuss ablassen. Das Geile ist, egal in welchem Level wir sind, es ist einfach anders. Der Schaden von über zu 0. Ja, was? Oh, Oh, Niederlage. Ich hab die vier Kugeln hintereinander haben sich verwünscht und dann gemacht. Ba, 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 ba. Oh, ich lieb die gerne, eben, wenn man einen verwünscht. Schau, der macht das nachher nur. Ba, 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 ba. Ich kann mal zuschauen. Oh, aber hey, knapp, knapp. Was rüsten wir noch aus? Ich glaube, die da, oder? Gut, die Taube ist bereit. Ja, der Space Bear auch. Also der Space Teddy. Also, dann müssen wir jetzt. Ich habe jetzt Bock auf die Hauptstory, darum geht's jetzt ab nach Eden 6. Da, Oh, je. Green Planet, gut. So. Und eben das Moorbecki haben wir auch noch praktisch nichts geforstet von der Map-Dinger. Dort hat es hure viel. Ich habe noch gar nichts gefunden, außer eben das eine Auto und so. Okay. Vom TÜV, oder? Müssen wir immer noch die breiten Reifen finden. Sonst einfach, ja. Nächstes Mal einfach kurz YouTube-Video. Sicher schon. Ja, eh, ehrlich, gell, ich gebe es zu, wenn ich es selber nicht finde, hä, wenn ich eine Stunde die ganze Map abgeforstet habe, schaue ich erst schnell kurz auf YouTube. Oh, ja. Nicht So unbedingt. treffen wir uns erneut. So, dann legen wir mal los, oder? Geh mal rein, ja. Oh, der Kleine, wo ist der Kleine? Hey. Oh, du bist schon wieder runtergefahren mit dem Lift. Das stimmt doch nicht, will ich nie machen. Aber hey, ich bin schnell am Drehen, kannst du fahren? Danke. Ah nein, ich muss. Wow, okay. Bam! Wenig. Haha. Ach so, nö, ich. Wow, toll. Eben, ich bin schon drin. Bei dir hat es ja letztes Mal auch geklappt, dass du Ja, voll, das habe ich jetzt vergessen und ich fahre extra zurück. Sprung. Hui! Wir müssen nicht runter. Hey, kann man den Lift jetzt dort vorne benutzen, oder? Nein. Ey, ich weiß auch nicht, wieso der auf. Wir haben dort den Strom im Dorf oben frei. Oh, Ja, schau, da weiss ist auch nicht. Eridium. Eridium. Moment. Eridium. Wer? Easy. Gechillt, gechillt, aber ja, nein, da kommen wir nicht rauf. Das ist dumm gsi. Entschuldigung. Ja, blöd. Ich brauche dich, Bestie. Oh Mann. Ah, was denn ist so tief? Was ist Wow, geil gemacht. Okay. Wer sonst als Green Jay? Da kann man nicht mehr so raus. Nein, der ist mehr als festgeklemmt. Bewegt sich kein Millimeter. Alter. Ja, doof. Ja geil, und jetzt bin ich auch irgendwie da. Was läuft? Ich kann You mich nicht mehr stuck? bewegen. Ich kann mich nur drehen. Ich sprangen weg. Oh cool, ich bin wieder runtergefallen. Danke. Ja. Bitte. Da hinten hat's auch noch Eridium. Ich glaube, jetzt kann ich's zerbrechen. Puff. Aber warte, da zwei Leitern. Was hat's da oben? Oh nein, gläubiger Fanatiker. Große Kammer! Sie ist wunderschön! Ups. Nein. Komm nicht hoch. Oho, oho. Ohohoho. X. Au. Oh je, da hat er was. Gut. Nicht runterhauen. Das finde ich nicht so cool. Keine Waffenkiste. Du hast No. eine Nase für Schätze, wie ich sehe. Easy. Sprechen mit Clayton. Jo. Dort oben hat dieses Auto-Ding, aber dort kommen wir ja gar nicht ran. Ne, das ist ja gerade vor uns da. Andere Bergseite. Hey Bro, da habe ich gefunden. Auch da, ich bin ich. Meine Karren werden aus 100% recyceltem Stahl, Gummi und was auch Ah, immer okay. destructed. Voll eigentlich, ich bin immer noch am Drehen. Ah, eben. Ja, Willst du nicht mitkommen? du, aber da oben. Also, musst nicht. Du. Ja, wo ist mein Päppchen? Ah, da. Das weiß ich nicht. Nein, schon gefunden. Wie komme ich hier raus? Hinter links. Ja, warte, ich muss Ah, ja, da. Ich nutze, aber ja, zoom, zoom. Ja, du musst auf und zurück in die Stadt, also genau jetzt geradeaus und dann nach rechts, dort rechts. Hart rechts. Jetzt die Straße entlang. Ja. Links das Wasser. Ich sag irgendwann rechts. Rechts. Nein, immer eigentlich rechts, rechts. Und jetzt links. Yeah. Geradeaus, dort durchs kleine Türchen in die Stadt. Ein bisschen rechts. Oh, shit. Hey. Yay! Ui. Ja, aber. Hey, da oben können wir eh nicht weiterfahren. Genau. Doch, durch das Tor kommst du noch durch mit dem Auto. Nur das Stimmt ganz ja, fette voll. Auto. Nur das ganz fette Auto habe ich vielleicht. Kommt noch. Ich habe die immerhin mitgenommen. Bisschen. Yeah. Oh, warte jetzt mal. Aber da hat es auch nicht irgendwie zum das Ding aktivieren. I don't know. Egal. So, also reden wir mit dir. Hallo Dude. Schlitzohr, gut, dass du da bist. Ich kann etwas Hilfe gebrauchen. Ich gehörte mal zu einer Schmugglercrew, die sich die Schurken nannte. Ich habe sie gebeten, das Schlüsselfragment zu finden, und das taten sie auch. Sie infiltrierten die KDK und tauchten ab. So tief, dass ich die Schweine jetzt nicht mehr finde. Du musst sie für mich aufspüren. Hier, nimm das. Muss ich gar nicht. Du hättest gern, dass Wir ich nennen das den mache, bitte. Schurkenblick. Rat mal, was er kann. Der Schurkenblick. Hirne zum Platzen bringen? Hoffentlich stimmt das. Das wäre zu schön. Der Schurkenblick kann alles, Baby. Geheime Botschaften hinterlassen, Beute verbergen, Punkte markieren, Fallen stellen. Jeder Schmuggler bei den Schurken hat so ein Ding. Und jetzt hast du auch eins. Wie gesagt, die Schurken haben nach dem Fragment gesucht, während sie die örtlichen KDK. Das ist ein Schalldämpfer. Mit dem Schurkenblick kannst du sie aufspüren. Oh, Ich hat habe etwas er Beute in der Gegend Missionsverfolger? versteckt. Probier Ja. den Schurkenblick gleich aus. Schau einfach durchs Ey, Visier. weißt du was? Wenn sie geil ist, dann machen wir die Mission nicht oder noch nicht Nichts zu tun? und können die Waffe lang behalten. Ja, aber das ist die Hauptstory. Ah, ups. Ah, da, Jacobs Pistole. Hast du das gesehen? Meinst du die? Ja, voll. Ah, Schieße nein, auf die die ist ja nur- Schurken. Nein, ist nicht Missionswaffe, wir haben sie einfach jetzt bekommen, oder? Loot. Aber je. Ziel auf dem, ach egal. Ziel irgendwo hin. Ah. Okay, weißt du was, ich probiere. Ja, versteckte Zeichen. Ah, was? Hier, nimm. Cool. Ah ja, und ehrlich, ich kann die auch nicht mehr fett brauchen. Sie macht mir nicht mehr viel Schaden. Wo ist sie jetzt? Nein. Ah nein, ich habe sie. Ah, sie ist Cody, wir gesenkt brauchen worden. deine Hilfe. Wir sind Opfer unseres eigenen Erfolgs. Erinnerst du dich an dieses Also, weißt Video, du, in dem Riffel. Troy deine Sirenenfreundin voll krass umgebracht hat? Wie sollen wir das nur überbieten? Ich weiß nicht. Töten wir ein paar Waisen oder vielleicht Welpen oder wir stecken einen Haufen Welpen in ein Waisenhaus und brennen es nieder. Wie halten die Opfergaben am Laufen? Oh, Terry, vielleicht sollten wir unsere Anhänger entscheiden lassen. Eine Mordumfrage. Gefällt mir. Ich muss los, Superfan. Die große Kammer ruft. Schon bald werden wir Götter sein, ihr Pisser. Bis später. Fatal ist mein zweiter Vorname. Zane Fatal Flint. Zane Fatal Flint, oder? Ist schon lustig, Kundennummer. dass sie sagt, dass sie erst bald Götter sind. Indem sie sich bis jetzt, jedes Mal, wo wir sie ja gesehen haben, schon als Götter ausgegeben haben. Ja, Einer aus meiner Vielleicht Crew hat haben sie etwas es in der Nähe geschnallt. verloren. Blicke durch das Ich meine, wir Zielfernrohr nehmen des ihnen gerade Schurkenblicks, um es zu finden. alles, was sie haben. Voll. Du wirst das gut einsetzen, ja? Aber sie auch, sie haben schon zwei gehabt. Zwei besten Kammerjäger, die wir bis jetzt gezockt haben. Mhm. Ja, sie sind heftig, aber nicht so heftig, wie es in meinem Zimmer warm ist. Da ich mach das Fenster auf. Gesundheit. Wow. Und sie sind auch nicht so heftig, wie du niesest, Bro. Shit. Jo. Ja, Und so das leicht. genau dann, wenn du sagst, es ist gerade so warm, oder? Ah, sorry, ha. Kein Ding. Moment. Sorry. Gesundheit. Gesundheit. Wow. Ja. Die KDK kontrollieren den Bernsteinsumpf, aber meine Crew hat einen geheimen Eingang geschaffen. Finde ihn mit dem Schurkenblick. Honey. Schieß weiter auf die Markierungen. Ah, nein. Holzen der Java. Alter, gut, die Besserung, Mann. Wenn das so weitergeht. Ich weiß nicht, nein, das ist bei mir nämlich selbst so scheiß chronisch. Das ist so auf den Moment, nachher ist alles wieder gut. Was, du bist eine Chronik? Seit wann? Ja, wenn man es so schaut, seit immer. Okay, gut. Ah, darum hast du einen Zwilling im Game. Okay. Ja, Mann, ja. Oh, muss ich nicht. Nein, eben, ich bin ja uns. Ja, auf jeden Fall sind gute Besserung. So. Okay. Nächster Halt, Bernsteinsumpf. Habe geöffnet. Wieso hast du es geöffnet? Weil mir grad angemeint. Wieso müssen wir dort durch? Ich weiß es nicht. Die Story sagt, wir sollen dort durch und ich lasse einfach mal auf die Story. Also Story sagt dir, du sollst dort durch und jemanden abmotzen. Ich nehme es mal an. Oder vielleicht nicht nur jemand. Ich bin ein ziemlich psychopathischer Massenmörder. Okay, ein paar Dutzend. Eins verstanden. Ja, wohl wahrscheinlich. Im Prinzip machst du einen Genozid. Ja, ziemlich genau, ja. Zum Glück ist ja eben ein Game, oder? Aber ist immer noch ein Genozid. Ja, klar, aber zum Glück. Auch wenn es ein Es Game ist zwar nur ein Game, aber der Murat würde mich auch unterstützen, wenn ich es im Real Life vorhätte. Also, das sagt nichts aus. Ja eben, das ist etwas komplett anderes. Ich habe nur gesagt, was er am machen ist. Ein Genozid ist ein Genozid. Stefan, wo bist du? Irgendwo im Nirgendwo. Ich bin im Auto am Fahren. Könntest du kurz aussteigen? Ah, kannst du nicht teleportieren? Ganz genau. Ehrlich? Ja, Doch einfach. das geht so halt nicht. Wegen dem faulen Arsch, man, aus dem Auto. Letztes Mal ist es ja gegangen, es ist nur, sobald man im Menü ist. Der faule Sack, du. Kopf ab mit dir. Nein, ich bin nur am Drehen. Also du kannst ja immer noch drehen, selbst wenn du aus dem Auto raussteigst. Nein. Ja, hab ich Benutzt deine Ja, wir Füße. kommentieren das Kommentar von kommentieren, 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 Kommentare, kommentieren. Mike. Das ist Mike. Mike, was sagt er? Hi. Hi Mike, was geht? Was geht? Also welcher Mike? Oberholzer. Oh, Brudi, what up, what up? Name mir entfallen ist, im Sumpf nach Öl gebohrt. Aber jetzt ist es einfach nur noch ein öliger Friedhof. Egal. Die Schurkenbasis sollte gleich da vorne sein. Wir müssen Archimedes, den Anführer meiner Crew, kontaktieren. Er wird sich um alles kümmern. Ah ja, du, kein Ding, Alter, kein Ding. Können wir ein anderes Mal? Archimedes und ich haben Schmuggelaufträge gegen alle Konzerne durchgezogen. Vor einer Weile haben wir versucht, Montgomery Jacobs höchstpersönlich ein paar Waffen zu stehlen. Archimedes konnte entkommen, aber ich wurde geschnappt. Statt mich in den Amboss zu werfen, bot mir Wainwrights Wey, Vater drei einen Zuschauer. Job an. Sali zusammen. Oh, Seitdem arbeite ich für die Jacobs Corporation. Montgomery Jacobs lehrte mich, dass jeder seinen Preis hat. Und wenn du diesen Shitstorm Ja, von Mann, einer Galaxis das ist eine überleben ganz neue willst, Map. Solltest du deinen lieber Mann. kennen. Oh, du musst gut durchschauen. Weißt du, da besonders die drei Echos. Eines muss man den Calypso-Zwillingen lassen. Die Kiste Sie haben eine ganze Armee treuer Gratisanhänger um sich geschart. Die Konzerne wünschen sich sicher, sie wären drauf gekommen, statt alle Querulanten und Luftverschwender der Galaxis wie Aussätzige zu behandeln. Ich meine nur. Die sind leicht zielsuchend, die Schüsse, die ich da habe. Sie hast wahrscheinlich von Destiny kopiert. Maybe. Hast du Destiny 2? Jo. Ah, okay, scheiße. Wegen? Was hast du denn alles drauf? Nix, ich habe 10 Minuten gespielt. Aber hast du jetzt zum Beispiel Forsaken oder so? Aha, ja, Forsaken habe ich, ja. Ah, okay. Ja, nein, weil, soviel ich weiß, wird anscheinend ja Free to Play. Entweder bis Forsaken oder vor Forsaken. Okay. Ja, vielleicht sogar vor Forsaken. Aber sicher Well, bin I ich don't mir know. nicht sicher. Aber es ist schon Cross-Save. Oh ja? Crossplay weiß ich zwar nicht, aber es ist Cross-Save. Also egal welche Plattform du gehst, solange du drauf Destiny hast, kannst du deinen Charakter benutzen sozusagen. Okay. Begib dich zur Schöckling-Basis. Erst mal ein bisschen leveln. Hast du eigentlich den Schein eingeladen? Tragus? Ja, schon längst. Okay. Aber er sieht's ja irgendwie an mich nicht. Lass das liegen. Lass es liegen! Nicht klettern, Bubi. Und aber. Mach ja keine Dummheiten. Hey. Steche, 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 tot, steche, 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 tot. Hey, nicht abhauen. Du bist Verstärkung ist unterwegs. Ah, dann halt nicht. Wow. Oh. Naja, auf jeden Fall beim Black Friday hole ich mir den Iceborne. Was holst du? Das ist Iceborne, die Erweiterung vom Monster Hunter World. Ohne Scheiß, du willst so viel dafür rausrühren, für so ein bisschen. Nein. Am 29. Im Black Friday. Ach so. Aber noch was. Ne? Eben, ich Es sind aber noch 2 Monate. Ja, aber eben, ich tue jetzt auch keine Zeit, ich warte mal auf Webfest. Ich habe mir dann Webfest, Nicht auf mich! Auf ihn! Iceborne und 5 Jahresabo. Also wenig. Weißt du, wenig, im Prinzip ist es schon wirklich wenig, aber weißt du, für den momentanen Preis, 40 Stutz oder so. Ja, aber es ist eine Sauerei für das, wie man Monster Hunter eigentlich in den meisten Games kennt, wie komplett das immer war. Boah, du. Es ist Schweinerei, nochmal zu zahlen, nur damit das Game eben endlich komplett wäre, so gesagt. Ha, ja. Andere haben doppelte Game-Betrag sozusagen gezahlt. Vor allem die, die vorbestellt haben. Ja, ich habe es auch vorbestellt. Das ist dick, oder? Okay? Und da hast du dann wieder zurückgegeben oder was? Ja, ey, ich habe ja wieder mehr als wieder. Ich rede vom Iceborne und nicht vom World. Ah nein, das iPhone nicht. Aber eben, es ist jetzt Also das momentan ist für mich nicht mal so abwegig, weil man Freedom 2 und United haben ja genau den gleichen Scheißdreck durchgezogen. Ja, vielleicht. Zwei ist schon wieder geil gewesen. Ja, aber beim 2 und United ist genau das Gleiche, was sie da jetzt bei Monster Hunter World und Iceborne durchgezogen haben. Nicht unbedingt, weil Doch. Ehrlich gesagt, die Grafik hat sich damals Ja, mit sehr Ausnahme. Anders entwickelt und eine Reaktionszeit vom Game. Mit Ausnahme vom Grafik, ich meine im Grundprinzip, du hast mit United etwa doppelt so, nur die gleiche Anzahl wie vom Hauptteil Freedom 2 bekommen. Und noch ein paar Ja, andere es sind schon Dinge. Viele von den gleichen Maps gewesen, ja. Aber es hat noch Du ein paar zusätzlich gegeben und andere Monster. Was ist einfach anderes Du hast beim Freedom 2 und United genau das Gleiche sozusagen gemacht, die haben das Gleiche gemacht wie jetzt beim Monster Hunter World und Iceborne. Es muss ganz in der Nähe sein und Also für mich ist das halb so schlimm. Vor allem allein nur dadurch, dass sie Yian Garuga reingenommen haben, ist schon fertig. Für mich ist Erfolg. Ja, aber der Yian Garuga, der ist ja nur nervig gewesen. Nein, Mann, der ist mein Lieblingsviech gewesen. Ich hab den abgefahren bis zum Gottmann. Er hat eben geile Giftwaffen. Das stimmt schon. Aber ich habe lieber noch den Kamelios gehabt. Ja, ich hab Garuga gern. Unsichtbare Katana. Nein, ich kurz mir auch eben, ich spare jetzt halt etwas für auch Black Friday. Jeder Was Monat. willst du eigentlich sparen? Wenn es 20, 30. Ah ja, du musst ja noch die andere Sache holen. Ein paar Mal 50 Franken auf die Seite. Dreimal kann ich jetzt noch September, Oktober, Ende November. Bis Notlünchen. Dann Black Friday, ich hole mir das Jahresabo. Und Wreckfest und Iceborne. Und man schaut, falls was da betrifft. Ey, ich Musst habe heute einen abschmeißen. Trailer gesehen. Ich weiß nicht, aber diesmal offiziell und echt angekündigt. The Last of Us 2. Ja, das sollte jetzt dann rauskommen. Am 21.02. Nächstes Jahr. The Last of Us. Endlich. Eben, zweiter Teil. Auf YouTube hat es auch schon den Trailer. Und diesmal ist er echt und er ist von PlayStation Online gestellt, nicht von anderen. Also diesmal Lohnt sich das Spiel, wenn man sich das kauft? Ja, Mann. Welches Borderlands 3? So. Absolut. Ah, Absolut. Das ist mit dem Hure Siech und der kleine Mädchen da. Ja, voll. Ja, genau. Und eben im zweiten Teil, du kannst beide zocken. Der Trailer, du musst einfach den Trailer sehen und dann ist geil, eben. Es verratet nicht viel, es verratet wirklich, schon nur der Trailer verratet minimal. Es verratet nur, beide sind noch am Leben und es geht weiter. Jetzt also, Hat das nicht schon ein Dings gehabt, irgendwie ein Demo-Gameplay oder so etwas? Ja, sie haben es schon oft vorgestellt und so, aber Trailers und so hat schon vorher gehabt, glaube ich, von dem. Sie haben darauf angesprochen, aber die Trailer sind immer, alles immer auf Ja. Englisch. Es hat auch ein Dings gehabt, es hat auch ein Gameplay, Demo-Gameplay gehabt. Ja. Ja, mach du das, Elias. Schnee, stimmt, das haben sie so angekündigt gehabt, oder? Mit viel Schnee und auch. Aber das ist auch Nein, nicht sie ist in der Stadt gewesen. Die Demo ist so gewesen, dass sie in der Stadt war. Hä, Alter? Hey Stefan, ich brauche jetzt wirklich mal deine Hilfe, ich komme nicht weiter. Voll, Was musst du machen? Etwas suchen und ich finde es nicht. Was musst du machen, wenn ich frage darf? Markierung. Die Schurkenbasis. Voll. Oh, shit. Ich habe nicht mal mehr Sound da mit dem Fernsehen. Ich kann Und weiter verstehen, geht's! nur weil es leise eingestellt ist, schaltet mein Stereo immer wieder ab. Und es ist Logitech, weißt du? Ich verstehe es auch nicht wieso. Wackelkontakt. Ja, das auch vielleicht. Aber eben, wenn es jetzt schon nur ein paar Stufen lauter wäre, aber dann kommt es mir Ah, selber okay, an. nein, ich habe eine Na gefunden. bitte, wir kommen der Sache näher. Dann macht Geh es das rein nicht. und finde Archimedes. Sonst einmal so in der Stunde habe ich auf einmal keine Musik. Kein Sound. So. Wow, Aber Ja, bevor ich überhitzig. jetzt da reingehe, warte ich gleich auf den Stefan. Oh, da bist du ja. Ich bin Ja, voll, und ich habe schon den Eingang gefunden. Aber den müssen wir sicher noch. Weil jetzt haben wir eben da so eine. Die Pistole, die ist speziell mit der siehst, so geheime Markierungen. Die brauchen wir jetzt dann sicher noch. Ah, aber indem wir jetzt eben im Zoom sind, oder? Ja, nur im Zoom. Yep. Was hat mich jetzt gekillt? Was läuft? Ein Der Affe. Boden. Du bist ja, der Boden hat genau Sieht aus, als Reflex. bräuchtest du eine Stärkung. Ja, das habe ich Böse gesehen. Boden. Nein, irgendeiner hat eine Granate runtergeschmissen. So gemein. Hey. Ja, So, sorry, ich bin noch am Smoken, komme grad. Ja. Yeah. Oh, cool. Und ey, ich habe online einfach kurz nachgeschaut. Die Granate, die ich da gedroppt habe, per Zufall, ist eigentlich eine von der beliebtesten irgendwie. Okay. Weil sie tut richtig fett eingefrieren und alle verlangsamen. Und macht immer wieder so Spiessli, bis zu 3-4 Mal. Wenn wieder mehr Gegner in dem Radius rum sind. Nein, ich liebe sowieso Granaten, die sich immer wieder splitten. Ah, das Ah, ist jetzt können wir voll gerade da durch oder wir könnten noch auf die andere Seite da hin. Nein, da ist zu. Okay. So, Alles durchforsten. Ist das dunkel? Guck mal, ob du hier Licht machen kannst. mache Licht. Archimedes, wo zur Hölle steckst du, Mann? Der Anblick gefällt mir gar nicht, aber sieh dich Oh, um, da ob du ist einer. irgendwas Oh. in dem Chaos findest. Boah, die Aussicht, geil. Archimedes. Das erinnert mich an mein erstes Klavierkonzert. Scheiße, das ist Cassie, die Ah. beste Schmugglerin bei den Schurken. Aber Das sieht war schon sie ein bisschen aus, zumindest. da der in der Mitte, Ich wie hab ein seinen riesen Namen Bonsai. vergessen, aber das würde Oder ihn auch die nicht andere wieder lebendig machen. Also ist's auch egal. Boah, der dort. Der Kerl und ich, wir Der waren der oben in der Stolz der Mitte ist Westlands. Fitzbaum. Jetzt sind nur noch Aufschnitt und Eingeweide von ihm übrig. Scheiße. Das ist nicht Archimedes. Okay. Hey, Das zieht Gesicht er ist mal nur schwer den zu Baum. erkennen, aber das ist Archimedes ID. Schätze, er ist wohl wirklich weg. Nimm seine Sicherheits-ID mit, Kammerjäger. Wir brauchen sie vielleicht noch. In Ordnung, wir sollten die Sicherheitskonsole überprüfen. Okay, Konsole überprüfen. Archimedes ist also einer von diesen kleinen Glatzkopf-Lilliputanern gewesen. Okay. Ah, darum sehen die heutzutage ein bisschen anders aus. Vielleicht. Mal sehen. Wann kommt Archimedes zurück? Er hat gesagt, wir sollen uns hier verstecken. Heute werden wir nicht mehr extrahiert. Vielleicht morgen. Was glaubt er denn, wie lange wir dieses Fragment verstecken können? Im Sumpf wimmelt es nur so von KDK. Hey, was soll das? Wie habt ihr uns gefunden? Okay. Jemand hat meine Schurken kalt erwischt und das Fragment gestohlen, aber ich bin kein Detektiv. Ich habe aber etwas verdammt Ähnliches. Drück diesen Knopf da vorne. Tja, manchmal muss ein Schmuggler seine Fracht schnell loswerden. Die Schurken setzen dann einen speziellen Beutefinder ein. Habe ich selbst entworfen. Mit dem Baby können wir verlorene Güter auf dem ganzen Planeten wiederfinden. Aber in diesem Fall spüren wir das Fragment auf und den Verräter, der es gestohlen hat. Zugang verweigert. Ja, what? Verdammt, das hatte ich vergessen. Warum? Jeder Schurke hat eine Sicherheits-ID. So wie die, die du von dem Blutklumpen hast, der mal Archimedes war. Wer auch immer meine Schurken getötet hat, war schlau genug, ihre übrigen IDs einzustecken. Zum Glück habe ich noch ein paar Leute im Einsatz. Hol dir ihre IDs, damit wir den Beutefinder aktivieren können. Okay. Fang mit Agent D an. Er ist in der Nähe. Kontaktiere D, während ich die anderen informiere, dass du kommst. Die Agent D ist gibt's ein aufs Meister der Maul. Tarnung und der Fallen. Und ein Was, du verdammt bekommst guter aufs Maul? Pole-Dancer. Was in dieser Galaxis Gibt aufs hilfreicher Maul. ist, als du vielleicht glaubst. Du wirst Ich schon dachte, sehen. du bekommst aufs Maul. Agent Nein, D gib ist auf ihm einer Maul. Ablenkungsmission. Er hat die KDK hypnotisiert. Was, du hast Diese ein Maul? Banditen machen keinen Ich Finger gebe weg, Maul. ehe du die nicht den Befehl gibst, seine Deckung aufzugeben. Ich schätze, diese Bin ich dämlichen mal durch. Schweine sind nur auf Tareen Lass mich reingefallen, mal weg. weil Au. sie sonst niemand Gratuliere. geliebt oder geachtet hat. Aber das ist noch lange kein Grund, die Galaxis niederzubrennen. Alter, sie hat den Schild one-shottet. Sie hat dich umgebracht. Ja, mir Ja, bringt mich kein da. Schild, wo entweder Raid-Schaden machen, wenn sie Nahkampf machen, oder schon nur so Nova, wenn es aktiv hoch ist oder du verreckst. Weil der, der Boom, gebe dir. Ist egal, Mann, sie hat einfach das Schild Aua. one-shottet. Ah, das bist ja du. Ja, neben dir ist auch so irgendetwas gewesen, und das hat mich halt verpuft. Hey, hallo? Na, da bist. Easy. Warte, wir müssen jetzt irgendwie runter, ha? Kann man da vorne irgendwo, aber... Hä? Garantie. Da. Oh nein. Mission. Ich habe auf dich gewartet, Kamadi. Weißt du, es ist schon ewig her, dass wir deine Sirenenfreundin getötet haben und meine Anhänger sehnen sich nach einem neuen Mordvideo. Also haben wir eine Todesmaschine gebaut. Vorschlag, ich filme mit meinen Mordkameras, wie du dich selbst umbringst und ich gebe dir eine einmalige Waffe dafür. Ich schätze, du könntest versuchen, mir den Spaß zu verderben, meine Mordkameras zerstören, was auch immer, aber mal im Ernst. Du bist eine Waffenhure, das wissen wir beide. Und diese Waffe hier ist deine Selbstachtung mehr als nur wert. Warte, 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 warte. Ja, voll, ich warte. Benutze die offensichtliche Todesfalle oder zerstöre die Kameras. Aha, ja. Ey, mach mal. Oh, Scheiße. Weißt du was? Wir können ja die 5 Kameras zerstören und trotzdem irgendwie durch Todesfalle. Beides sind Nebenquests. Ich weiß nicht, ob. Ich will die Todesfalle. Aber wart, du so stossen. Ja, das bringt nichts. Schau, du kannst aktivieren und dann heisst es vielleicht alle nicht da sein. Ah nein. Okay, fuck. Das ist tatsächlich ein Todesfall gewesen. Sie hat nicht gelogen. Wow, du hast es wirklich getan? Du bist eine Waffenhure. Und wir haben gerade ein paar hundert Waffenhure! Eine Win-Win-Situation. Ich bin hier fertig. Danke, Kammerdieb. Ich wusste, dass ich auf dich zählen kann. Gern. Ja, aber hä, hat sie nicht gesagt, ich komme Waffen dafür über? Doch, Sie hat dich oh, verarscht. ich habe legendäre bekommen. Was? Das siehst du rechts im Bildschirm. Du hast ja auch. Voll eben. Doch, Hat er nicht zuerst beide hab ich das nicht gesehen. Da, Hallöchen, Superfan. Ah, ja, voll. Okay, sorry, ich habe nichts gesagt, nichts gesagt. Ich sehe nicht einmal über aus, aber halt Level 26. Ah, ich könnte sie sogar grad dir geben. Ich kann sie auch, ich Eben, ihr habt beide benutze sie bekommen. schon. Ja, aber ich habe sie nicht einmal für mein Level bekommen, das ist so fies. In dem Allquest und Gegner in meinem Level sind, oder? So fies. Ja, du bist ja ein paar Level niedriger und darum du hast jetzt einfach nur die Waffe bekommen, wo höher als deine ist. Sozusagen, wenn du auf dem Level bist, kannst du das noch einsetzen. Nein, das Ding ist eben, mit dem Grünschäden habe ich bis jetzt immer bessere Waffen in meinem Level bekommen. Nur wenn ich allein zocke, kann ich niedrigere Levelwaffen. Das ist eben, ja. Tja, aber ich muss leider wirklich zugeben, ich bin eine Waffenhure. Aber die, ja. Das ist etwas Separates, das tun wir nicht mal bestreiten. Ja, das ist so. Es ist sogar verboten, das zu bestreiten, weil sonst kommt ein himmlischer Blitz und macht schöne knusprige Leute aus uns. Brutal! Es ist hure schneller. Hast du eine gute Rüstung oder so etwas? Dass du so schnell abmurksen tust. Ein für den Spaß. Wer? Sicher noch brauchen. Ein Green? Achso, nein. Das ist einfach Borderlands. Das ist ja das Ding, man muss immer, wenn man so abmurkst, einen wieder killen. Dann ist man wieder da. Ja, aber kannst du das nicht ausgleichen, dass du nicht so schnell. Ja, da musst du Dings investieren, Skillpunkte. Und ich investiere die gerade lieber in anders. Nein, da müsstest du dich Was heißt das? wirklich nur ins Heilen skillen. Schau, so habe ich mich im Moment gesehen mit dem Ding, weil ja, der Beastmaster, mein Viechli heilt mich jederzeit, wenn er in der Nähe ist. Ich sehe nicht, was du geskillt hast und ich weiß nicht, was die Skills machen, wenn ich sie nicht lesen kann. Ja, okay, ja, das kann ich schlecht zeigen. Aber Du musst jetzt nicht, das bringt auch nicht groß, wenn ich das Spiel eh noch nicht spiele oder vielleicht auch nicht spielen werde. Voll eben, aber hey, Apropos jetzt hast du Skillpunkt. Zeit, wenn du jetzt am Jack Collection irgendwas spielst. Wenn du allein willst zocken, zockst du allein. Aber falls Nein, nicht das, nicht das. Ich bin jetzt gerade eh hauptsächlich auf Neverwinter fixiert, bis zum geht nicht mehr. Ja, mit dem Update oder scheint man auch viel. Ja, der nächste Update kommt eh auch noch. Also wenn Internet und ein paar Leute nicht gelogen sind und gelogen haben, sollte der Dings, der nächste Mod nächste Woche am Dienstag kommen. Wow. Ich glaube, wir müssen da irgendwie. Ah, da oben über die Brücke. So, da rauf. Oh, jetzt. Ja, die machen dort voll eine fette Party, Alter. Hast du irgendwie einen Raketenwerfer oder so gerade ausgerüstet? Nein, ich habe eine Pistole. Warte, Jetzt sind dann doch ich Sniper rüste oder kurz so. einen Raketenwerfer aus. Und meine Explosivpistole. Kannst du dir nicht mit Sniper one-shotten? Ja, ich habe bis jetzt keinen Anstand. Ja, jein. Brauchst halt, du musst halt mehrere killen. Weil Sonst die rennen Pistole sie habe ich direkt wieder auseinander. Egal, die Pistole habe ich jetzt probiert, die wir bekommen haben. Sie ist weniger gut als die, die ich schon habe. Und Ja, ich wechsle meine Pistole nachher auch wieder. Ja, aber hä? Da kann Sniper. Oh, Welch ein Glück. Agent D lebt und ist wohl auf. Schieß mit dem Ich glaube, Schurkenblick auf diese wir sind zu weit entfernt oder das sind keine Gegner. Was hat er gesagt? Schieß mit der Shotgun. Ja. Oh nein, auf das. Wo ist denn das? Da, in der Mitte. Die mit dem, so der Iridium-Verrückten. Hä? Warte. Die Show ist vorbei, Leute! Hoho, alle eingefroren gerade. Yeah. Töten wir sie! Gebt mir Deckung! Wird Zeit, diese Gurken zu zerfetzen! Du hast irgendwas gemacht? Die heilige Heldenstimme wird durch! Ja, ich bin jetzt auch nicht gerade so Fan von dieser Waffe. Holen wir uns Von der neuen Pistol. Prinzess aus Haben wir mal gelesen, was da alles drauf liegt? Ja klar, aber schau mal. Ich weiß nicht, Jay, zeig's mir mal, was meine Pistole, die ich jetzt habe, wo etwa 10 Leben weniger ist. Jetzt gerade kann ich nichts zeigen. Ja, sobald der Teich mal durch ist. Ja, da, ich bin da. Hey, das wäre so geil, nicht? Ich kann alles Dankeschön. durchkriegen. Ich kann Das weiß ich zu nichts schätzen. machen, dass mein Viech irgendwann fällt. Das hält mir nicht. Das ist nicht. Das Witzige ist, durch das, wenn ich geskillt bin, mache ich so oder so Kryoschaden. Das heißt, meine Waffe macht jetzt Feuerschaden plus Kryoschaden. Das ist geil. Ja, das Ding ist, Kryo plus Feuer. Sie frieren zwar kurz ein, aber entfrieren gleich wieder. Sie nehmen das jedes Ja, aber das hätte ich wollen sagen. Du tust sozusagen deinen Vorteil. Ja gut, aber weißt du, das ist bei allen Elementen, die ich auf Waffen habe, egal welche das ich nehme. Ich habe jetzt blöderweise einfach gerade Feuer, aber das ist bei allen. Ja, du hast jetzt dich auf Kryo aus. Du hast dich jetzt aus Kryo ausdingselt, oder? Hast du gesagt? Ja, es geht nur Kryo. Ja. Und solange es nicht Feuer ist, hast du halt mit Kryo trotzdem den Vorteil. Ey, lueg, seit ich zock, habe ich nicht eine einzige Kryo-Waffe bekommen. Das ist genau das, was ich am allerliebsten will. Er hat Abhörgeräte Ja, es gibt es nur im Risiko. über die KDK zu Nein, es hat da auch. Sein Versteck und Ich habe schon ein finde paar Ja, ich weiß gefunden. schon, Borderlands 3 hat es von allen Elementen, plus sogar da die dass einer meiner Atom. Schurken abtrünnig geworden ist, aber Schurken sind eben Das Geile auch. So, aber warte kurz, Bro. Hätte ich wissen sollen. Mein Fehler. Okay. Weißt du, du laberst immer, wenn die am Labern sind und ich will auch hören, was die sagen, wenn wir eine Mission fertig haben. Ja, klar eigentlich. Hast du in den Optionen das einfach mit den Untertiteln auch angetan? Ja, Wenn sie reden sind? aber es ist gleich schwer lesen, wenn noch jemand am Labern ist. Sorry. Also jetzt muss ich mich da erstmal umrichten, da will ich wieder die da. Und da will ich. Ja, zeig mal mir die zwei Waffen. Also, ja voll, das da ist die, die man bekommen Legendäre hat. Pistol. Welche? Die da ganz oben, okay? Ja, das ist was, Stark Zealot. Ja, das verbraucht 3 Munition pro Schuss, 2,2 Waffe, Zielgenauigkeit, Handhabung, Nachladezeit, okay. Feuerrate ist eigentlich auch knapp, oder nicht? Ja. Ja, aber Und du was hast ist der dafür andere nur Produktiv hure von wenig mir? Schuss. Ja, du hast wie viel Schuss maximal? 15. Wie Ja, aber du normale schiessest immer drei gleichzeitig. Auf einmal. Also du hast 5 Schuss. Ja. Dadurch ist aber der indirekte Schaden hat einen Radius. Und sind Dings auf Führung Gift ist ja wie 72%. Das ist braucht oder was? Jo. Ja, und was ist die andere Waffe, die der Stefan gemeint hat? Das sind die zwei. Ich habe sie jetzt Das da am ist Boden die gehabt, aber und das ist die, die ich lang benutzt habe. Jetzt benutze ich aber eine andere. Ich Die bin da gerade da. aber die dort. Der hat ein bisschen mehr direkten Schaden. Also kritische Trefferschaden, Nachladen, da. Und der epische, oder? 310. Ja. Schurkenblick, okay, der hat schon höhere Damage-Dings. Der ist auf reine Damage, ja, der hat nichts anderes, darum ist auch sein Damage viel höher. Voll. Weil der Dings da, der legendäre Pistol, wo du bekommen hast, das ist halt, sein Damage kommt da durch, dass du die, so wie bei Anthem sozusagen, dass du die richtigen Elemente miteinander vermischen tust. Und quasi komplett auf elementare Damage rausgehst, anstatt auf rein physischen. Schau, wenn er immer wieder das Glück hat, die Waffe zu farmen, oder? Dann irgendwann hat er die Beste von der Beste, wo das Game selber zusammenstellen könnte. Stefan, Ja, das ist immer so. Das ich kann habe ich da nicht. einen Klassenmod für dich gefunden, plus 1 zweite Absicht, plus 1 übertaktet und plus 22% Waffenhandhabung. Willst du oder soll ich Ah, liegen lassen? Nein, danke. Ich will Easy. nur, was zuunterst unten wirklich steht, Waffen schaden. Ah, du, Aber ey, okay. schau die zwei da an, bitte. Aber nicht wegnehmen. Ja. Die eine ist genau die, die du auch bekommen hast. Da die mit Gift oder Hallöchen. Die ist nice, der Duck. Die andere ist die, die ich eben benutze und wie ich gerade gemerkt habe, macht die andere, sorry, 3 Schüsse und viele sind weg. Also, nein, ich find, wie gesagt, das kannst du je nachdem, wie du alles kombinieren tust, gut ausnutzen. Ja, Ich klar, finde, die dass andere es eine recht gute Waffe ist. hat Also, keine ich meine- irgendeine Rüstung, ist er wirklich so nackt, ist brand hure gut. Hat eine super fette Rüstung, ist genau so. Ich habe ja aber jetzt nicht verstanden, die Waffe hat ja Brand und Gift, oder? Voll. Dings, was heißt, Green Jay. Ja? Die Waffe, die Pistole hat Brand und Gift, hast du gesagt. Jo. Aber wie gesagt, je nachdem, Hey, nein, wie wieso du können deine ganze Skillige auslegst, kannst du das sogar recht auftrieben, oder nicht? Ja. Das war richtig gut eigentlich. Ja, schon. Aber bei dir ist ja Dings, dass du auf Kryo hast. Das ist der Nachteil. Ja. Ah, jetzt bei der da kann ich zum Beispiel umstellen zwischen Korrosion und Schock. Korrosion ist das Grüne oder Das Grüne. Korrosion? Okay, Ja, Grün ist Korrosion, Atom. Genau, Atom ist auch gelb, wie Brand. Da irgendwie, es ist fast die gleiche Farbe. Gelb-grün, ja. Das Atomzeichen. Aber Korrosion ist grün. Einfach so giftmäßig. Ah, ups. Ja, was? Ey, So. Clay, ich hoffe, du hörst das hier. Einer der Schurken ist jetzt wohl bei den KDK. Ich tauche ab, um der Sache nachzugehen. Finde mich, dann erfährst du mehr. Dieses Echolog zerstört sich in 3 Sekunden selbst. Oh, was? Piep, piep. Ah, gut. Nur ein Scherz, Clay. Ich würde dich nie töten. Wir sind eine Familie, Kumpel. Geile Siech. So, wo müssen wir jetzt da? Hier spricht Gottkönigin Tareen live aus den Händen dieses Arschlochs. Ja, also sprich, was willst du sagen? Gehör dich nicht. Du hast sie aufgeregt, sie hat keinen Oh. Bock mehr mit dir zu reden. Was eine Fotze! Du hast sie beleidigt, hallo. Was erwartest du? Frauen sind sensibel. Ja, aber sie tut so hart. Du unsensibler Warte Mensch. kurz bitte. Ich habe einen Ja, Ableger des hab's nicht, Brackwasserklans hab's infiltriert. Die Schlammnacken. Aurelia Hammerlock hat einem der Schurken das Eden-7-System im Tausch gegen ein Schlüsselfragment angeboten. Ich weiß nur noch nicht wem. Wenn du nichts mehr von mir hörst, Kumpel, geh vom Schlimmsten aus. Dann bin ich entweder tot oder gefangen. Aber komm mich trotzdem suchen, ich würde das auch für dich tun. Ich mag Schleifuß den. ist ein verrückter Bastard. Wir kennen uns schon lange. Du musst ihn finden, Kammerjäger. Oh, neuer Anhänger. Cool. Sehr nice. Helfen mir doch gern, der geile Sicht zu finden. Mhm. Hey, schau mal, dort hat's Ballons. Puff. Puff. Hey, da kommen Sachen raus. Das sind Pinata-Ballons. Ey, was ist denn das für ein Longshot von. Aha, ja, ein Sniper halt. Von weitem ehrlich, aber ich Darüber werden noch Lieder gesungen. Ich wusste, dass ich auf dich zählen kann. Ich habe ein Geschenk für dich. Du hast es Ja, verdient. ich habe dich nicht Sex war hinter nicht gerade reich an Holz. Es gab alle möglichen Mineralien und Gase, die unter der Eines Oberfläche Biest ist hinter ihm gewesen, nimmt das Fass und knallt. warum sie nie erobert wird. Und er meinte, tja, Und du kommst hergetreten raus. Uah. Hallo. gerissen dieser Jacobs. Außer natürlich, man will die Scheiße klauen. Easy. Oh, aber trotzdem, ja. Okay, jetzt müssen wir da vorne durch. Ja. Oh, schau da. Oh, schau mal. Sex war nicht gerade reich an Holz. Den habe ich jetzt gerade geholt, Bro. Oberfläche der Sümpfe blubberten. Ich habe Monty mal gefragt, Eieieiei. Da. Hilf mir. Dieb klaut wohl Cool, haben wir mal einen von drin. Scheiße umgeben ist. Gerissen dieser Jacobs. Ist schon wieder dort um den Ecken. Man will die Scheiße klauen. Aha. Komm, wir reden ein bisschen. Ich brauche neue Munition! Ja, klar, ich bin einer. Schlag auf diesen Idioten! Sicher! Warum nicht? Was verbirgst du? Oder ziehen wir wieder. Getottet. Yeah. Stich! Wieso? Danke. Oh, Aber das hi. ist eine Falle. Mach dich Oh, bye. Fleischfuß! Oh Mann! Schnell, in Deckung. Tja, Der Verräter ist hat das sein Schleichfuß Kollege als Falle gewesen? benutzt, um dich zu töten. Tja, dann, Entschuldigung. Pix! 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 Ich sehne mich nach zivilisierteren Tagen. Jetzt lass ich dich mal die Arbeit machen. Ja. Psychopathenfrau sagt, sie sehnt sich nach zivilisierteren Tagen. Ja. Alles klar. Vermutlich verdient. Maybe. Ihr habt ein geiles Sieg umgebracht, ihr Wichsers. Also eigentlich sind wir es gewesen, aber gleich. Ich gebe euch die Schuld. Warum hat unsere Familie uns verlassen? Verdammt, dieser Verräter wird bezahlen. Sieh nach, wo Schleichfuß gewesen ist. Seine ID sollte noch da sein. Die Dinger sind unzerstörbar. Ich wünschte, ich könnte dasselbe von meiner Crew sagen. Ja. Oh, was ist jetzt irgendwas gefunden? Wo ist es? Ah, du hast es. Egal, Money. Okay. Mal eine ganz normale Waffe wieder. Schön, schön. Cool, Da ist cool. auch was. Jo, kannst du. Aha, nein, ich mach auf. Ja. Ja, je öfter du aufmachst, umso bessere Loot gibt's, weißt Ja, Statt das. easy, nice. du? Jeder nacheinander. Aber ja, Alter, lass dich nicht ausnutzen die ganze Zeit. Nein, er darf jede Truhe aufmachen, das bringt auch ihm Trophäen und dementsprechend so viel Truhe aufgemacht hat. Alter, lass dich nicht ausnutzen, Mann. Ausnützen wäre, wenn ich alles selber aufmache. Nein. Du tust ihn ausnutzen, weil er ein höheres Level hat als du. Er hat ein Ja, höhere Level. Ich bin Level Wer hat 4. ein höheres Level? Der Stefan. Gut. Okay, dann habe ich nichts gesagt. Ich bin Level 34. Nein, nein, nein. Ich kann das noch retten. Ich habe nicht gesagt wegen dem Level, sondern wegen dem Level vom Glück, wo du hast. Das ist seine Art. Ja, das schon. Hoffentlich lebt Domino noch. Sind nicht Aber mehr lass dich viele nicht ausnutzen, Mann. Schau, ich habe mich noch gerettet. Herr Nein, der stimmt. du. Der hat die meiste Waffentruhe aufmacht, der hat eine bessere Waffenloot als bei den Bössen. Weil, wenn ich alleine zocke, kann ich sehr oft bei den Bössen gerade eine legendäre. Aber letzten Abend haben beide zweimal hintereinander eine bekommen. Er und der andere sehe ich da. Level 50. Und ich gar nichts. Sie betreten ein Sperrgebiet. Und das sieht ich eigentlich Ich sehe dich kommen, gezockt habe. Kammerjäger. Clay erwähnte, dass er sich Verstärkung geholt hat. Ich bin an einem sicheren Gregor. Ort mit Blick auf ein Dock voller Waffenkiste. KVK. Ich brauche Hilfe, sie auszuschalten. Danach können wir uns unterhalten. Danke. Boah, grün. Egal, ein bisschen mehr. Oh. Siehst du, und da habe ich direkt eine Frostwaffe. Boah, ey Mann, ich hab rein gar nicht da. Total blöd Frostwaffe. Ich komme immer nur eine Weisse über, das rüstet nicht aus. Mann. Oh, und kauf dir Glück. Ich hab Granaten da von Frost bekommen. Das ist auch nice. Ah, langsam sollte ich auch mal irgendwann mal ein bisschen zocken. Mal wieder. No, warum schießt ich auf Köpfli? Experience. Du mit deiner Experience. Toll. 246 hat das gegeben, Bro. Schieß ihm nicht mehr auf den Kopf. Heute werde ich nicht abgeknallt. Sagt mein Kind. Er kann ja nicht, er ist ja auf dem Boden, oder nicht? Ist unser Nein, aber ich kann halt auch so ein Headshot. Naja, in jedem Spieler tut ja Headshot mehr EP geben. Ja schon, aber bei den Goliaths ist wirklich speziell, weißt du, die haben eine Maske. Und da Ja, kannst du musst erst mal Maske, ja. Kommt er voll auf dich. Aber er greift dementsprechend auch alle anderen an. Die wollen wir nicht zu nachlesen. Oh, Mann. Hallo, jemand zu Hause? Nein, Ich merk's. Au! Nein! Ich kann so nicht, das plötzlich schiessen lassen. Ihr vergiftet euch. Ja, das ist so. Ja, heidi dann aber. Die Waffe haben wir jetzt nur so lange, bis ihr die Quest fertig habt, oder was? Mal schauen, maybe. Vielleicht können wir sie dann auch behalten. Aber bist du immer mit der Pistole noch? Ja, voll. Ich mag die, die ist Schalte cool. diese KDK aus. Ich gebe dir Ah, ich Deckung. kann schon Viel wieder Glück. auf meine Pistole. Die Kinder des Kellers müssen wir töten. Los, tötet die Kellerkinder. Oh. Das wird knapp. Yes. Nein, was? Ich hab ihn doch genau gekillt, du Wichser! Ah. Vielleicht hast du nicht du ihn gekillt. Nein, ich bin der anderen Seite am Abschiessen. Der Hyperion Helpdesk. Außer mein Viech vielleicht. Mehr ballern und weniger verfehlen. Mehr ballern und weniger verfehlen. Ja, ich weiß, du Schlampe. Abgeknallt. Ja, aber wieso bist du aggro? Sie hat doch recht. Halt die Fresse, Mumu. Mumu, ich vertrage gerade nicht so viel. Ah, hör auf. Das hast du dir sicher. Du schaffst es, ich glaube an dich. Nein, also mal ernsthaft, im Moment vertrage ich wirklich nicht so viel. Mein Stiefvater ist gestern gestorben. Oh, okay, nein, Ja. sorry. Schon gut, Dann- schon gut. Ein herzliches Beileid. Ja, danke, danke. Ja, ich meine, Ja, es wird dich ein bisschen erheitern, aber ja, dann tut's nicht. Ja, nein, ich weiß schon, wie du es meinst, weil ich nehme es bei dir ja nie böse, aber im Moment nur so, zum die mal vorwarnen, falls ich mal irgendwie pissig reagiere. Das vielleicht Ja, weißt weißt du du wie. Ich Wieso? lade mir vielleicht jetzt gerade den zweiten Teil an. Dann kann ich euch zwei dazu zwingen, mir alles auf A bis Z zu erklären. Der zweite Teil von Borderlands, oder was? Ja. Ah. Das ist ja gratis gewesen. Da Ja, haben sie- du, das können wir dann sonst auch zusammen zocken, das ist nicht das Problem. Ja, eben, weißt du, das bringt dich, weißt du, dann kannst du quasi mich zusammenschießen und sagen, du scheiß Noob, Mann. Voll easy, das ist doch ein guter Deal, Mann. Das könnte mich aufheitern. Alter, spawnen da einfach irgendwie so 5 Bomben neben mir. Entschuldigung. Ist schon gut. Das hat einfach so diese Fies gewesen. Dropships kommen den ganzen Tag. Sich über zum rein. Chillen, Die Fett Kultisten abbauen betreiben einen und Organhandelring. chillen und Sie genießen. schlitzen arme Schweine auf und verkaufen ihre Innereien überall in der Furchtbar, Galaxis. also, ja. Also habe ich einen Scanner platziert, So, um ich ihre probiere Lieferungen das zu jetzt verfolgen. so wenig wie möglich in rassistisch auszudrücken. Also, die Typen, die ich gerade gekillt habe, jemand sollte denen mal erklären, dass keine 72 Jungfrau auf sie wartet. Was aber wenn doch? Was, wenn nicht? Oder was, wenn es da so hure Nerds sind, die da in so einem Apple Store arbeiten oder so? Aber was, wenn es richtige, verdammt geil aussehende Models sind? Ja, von wo wollen sie die Wo in haben, einem Bro? App Store- Überleg mal. Nein, look, wo in einem so App Store Mittelalter, okay, Mittelalter, ja, möglich, dass das sogar so war, aber heutzutage findest du keine Jungfrau mehr. So. Ja, doch. Nein, die gibt's nicht mehr. Nein. Die Nein, werden du alle musst mit ja 12 nur einmal schön- entjungfert. Nein, du könntest ja die ja nur einmal schön reinkarnieren, ein paar Dutzend Mal. Muss man da drauf schiessen oder Es kommt raufklettern? darauf an, was man bezeichnet. Jungfrau oder nicht Jungfrau, weil Also Das kommt nicht drauf an. Jungfrau heisst, sie ist nicht gefickt worden. Genau. Aber indem man ein Geist mehrere Dutzend Mal reinkarniert, ist sie dann quasi wieder eine Jungfrau. Hä? Hä? Sag nochmal, Mutter. Er Also meint, weißt du, wenn man ihres Jungfernhäutchen wieder zunimmt. Genau, so in dem Stil, alles neu, frisch von der Fabrik. Hey, was Nein, passiert look. da? Ich weiß nicht. Reinkarnation, das ist ja frisch von der Fabrik. Partnerin, klar, Jungfrau. Ich schwöre, und jetzt sage ich, ja, danke, das ist schön. Aber seit damals, wo der Ausdruck rausgekommen ist, und heutzutage, wo es so viel Spielzeug gibt für er oder sie, Aber wir reden ja von dem wegen dem so wieder neu definieren. Wenn Ja, aber wir reden ja darüber, weil der Green Jay wegen der Bombentypen da gesagt hat. Echte Hilfe! Noch ein Schiff! Halte sie auf, während der Scanner sich aufwärmt! Oh, Bombenjung. Brudi, da ist ein Boot, ein Schiff, meine ich. Der Vater ist abgerissen. Ja, voll. Ja, voll. Wieso sind wir auf das Thema? Aua. Ist wegen den Gegner, die sich selber in die Luft jagen. Ah, ja, die Psychos. Mir juckt's im Abzugfinger. Und Green Jay hat gemeint, Jungs, es gibt keine Jungfrau für euch. Und dann habe ich gemeint, well, was wenn doch? Und dann hat der Green Jay gemeint, heutzutage gibt es keine Jungfrau mehr. Dann habe ich gesagt, wenn man sie halt reinkarniert, sind sie ja neu von der Fabrik. Okay, ja. Oh, Jungs, ey. Ja, ich weiß, ja, ich kann nicht besser als du. Ja, ist cool, ja. Ich komm nicht nach. Das ist kein Problem. Du musst einfach nur kurz schlafen gehen, dann kommst morgen kommst du dann wieder nach. Einmal schön ausschlafen, tut gut. Ja, ich habe heute nicht mitgemacht. Also, ich muss noch die Mission, ich mach nur noch die Mission und nachher lade ich Borderlands 2 abladen. Läuft. Ich würde gerne helfen. Ich fahre gerne sogar von Level 1. Liegt in meinem Büro. Ja, kein Stress, ja. Viel Ja, Glück. doch, das Ich ist nur bleibe hier unser und Geil. schieße auf die KDK. Ich komm dir ja gut helfen, kein Ding. Dort ist es nicht wie da, wo jeder in seinem Level sein Loot hat. Dort können wir mit dir mitlatschen und dir den Weg freiballern. Prinzipiell. Ja, aber dann heißt das nicht mehr Gamer für mich. Eben. Und das ist dann. Darum sage ich prinzipiell. Aber auch unser Loot wird dann alles in deinem Level und alles, oder? Ist doch egal, das ist dann kein Gamer mehr für mich, wenn ich da durch die ganze Story durchgezogen werde wie ein Kleinkind, wo von seinen Eltern an der Hand gepackt worden Bub, Bub, lass mir zu. Wir gehen zusammen dort durch. Du kommst mit uns mit und du bist brav ruhig. Hast verstanden? Akzeptiere nicht. Hure Gottverdammt, sieh noch einmal. Ich akzeptiere dies nicht. Nein, so geht es nicht. Ich sehe dich nicht. Nichts überredet mich. Look, Wir sind nicht bei dem Stil. Wir sind ja dann alle Level 1. Aber wir haben schon bereits weiß nicht wie viel Badass Point. Ich habe nie gesagt, dass ich von Level 1 anfange. Aber Mumu, habe ich glaub das nicht, irgendwann dass gesagt? Nein, das hat Stefan gesagt. Du jedenfalls nicht. Du bist momentan nicht gerade so nicht genug, glaube ich. Nein, im Moment weniger. Das waren alle IDs. Gute Arbeit, Kammerjäger. Und Aber ich latsch dann so als Baba-Unterstützung mit, weißt, und lass euch da ein bisschen machen. Und wenn ihr Hilfe braucht, dann ist Papa da. Und Papa hilft. Nein, im Prinzip. Warte, in Borderlands 2 kannst du ja mit dem letzten Update direkt den Charakter Level 30 starten. Das heisst, Nope. ja doch, die Hauptstory kannst du komplett spielen. Du bist dann einfach schon auf Level 2. Das heisst, die Gegner sind ein bisschen stärker, es hat ein bisschen mehr und alles. Nope. Ist halt schon Level 30. Nope. Waffen kann ich dir ein paar geben, das ist kein Problem, gell? Ich muss nicht Nope. Nope. Aber wenn ich von Level 1 starte, musst du das Game dreimal durchspielen. Ja. 30 musst du es nur zweimal durchspielen. Damit Ja du gut, ich glaube, wegen dem einen Mal, das juckt ihn nicht. Weißt du, er hat schon zum Beispiel Mass Effect, sagt dir doch etwas, oder? Und Mumu, kannst du ihm mal sagen, wie oft du Mass Effect, die ganze Reihe insgesamt etwa gespielt hast? Jeweils zweimal. Na, Ich siehst kenn du? Mass Juckt ihn also nicht. Wurde Er hat beide, also er hat insgesamt viermal eine Geschichte gespielt, die er schon kennt. Nicht viermal, sondern sechsmal. Sechsmal Voll. sogar. Na, siehst du? Ja. Geil, geil. Also ich glaube kaum, dass ihn das juckt. Wenn es geil ist, dann wird er sehen, was er machen. Genau. Als allerbeste. Nein, Mass Effect musst du nicht mal als Beispiel nehmen. Nehmen wir Dragon Age Origins. Dragon Age Origins. Genau. Die Hauptstory. Drachen alter Organe. Der Hauptstory mit allen DLCs, wo es hat, habe ich jede einzelne Klasse mit jeder einzelnen Rasse auf männlich und weiblich durchgezogen. Rassist. Ja, ich bin ein Rassist. Und ich bin ein Sexist. Du bist ein sexistischer Rassist. Ja, Mann. Ja, Mit nein, Narzissmus. Ha. Ey, Ja, irgendwie, es ist schon richtig, weißt du, wenn du die ganze Zeit nur einen Charakter von hinten siehst und zocken musst, als Mann. Wieso die ganze Zeit den Arsch Nee, von einem Mann? das ist es nicht mal gewesen. Das ist es nicht mal gewesen. Beim Dragon Age Origins hat BioWare, lass mir mal ausreden kurz, aber beim Dragon Age BioWare hat so etwas Geiles gebaut, dass wenn du männlich gewesen bist, haben sich alle NPCs anders verhalten. Wenn du weiblich gewesen bist, haben alle NPCs sich anders verhalten. Die ganze Storyverlauf hat sich komplett geändert, je nachdem welche Klasse, welche Rasse. Und es hat eben noch etwas gehabt. Jede Klasse hat zwei oder drei verschiedene Hintergrundstory gehabt. Also jede Rasse. Jede Ja, Rasse. das ist so Das wie in ist Resident nice. Evil gewesen. Weil dort hast du ja auch verschiedene können spielen. Aber im zweiten so gesagt, sogar so im ersten. Und dort ist immer auch, ob der Mann, der Chris oder die Claire oder so war, hast du müssen einen anderen Weg gehen und etwas lösen. Naja, auf jeden Fall habe ich Dragon Age Origins über 10, nein, über 14 Mal gezockt. Der gleiche Spiel. Der gleiche Spiel. Ja, das Ding ist, weißt du, bei Borderlands, früher Du musst pro Charakter dreimal durchspielen. So, sind wir bitte einen Moment ruhig. Ich glaube, sie fangen jetzt an labern. Ihr könnt nachher gerade weiterreden. Merkt euch, wo ihr stehen geblieben sind. Drei, sorry, ja. Zugang gewährt. Und in drei, dann Warte ist es doch jetzt so, mal. es gibt Stefan! einen vierten Modus. Du hast uns keine Sekunde gegeben. Ich kann jetzt da nicht aufs Knöpfchen drücken. Also dann red halt fertig. Aber nachher bitte kurz wirklich warten. Ja, ich bin gerade fertig. Eben, es ist nur wegen dem Mayhem, der vierte Modus gerade noch gewesen. Okay, kann ich drücken? Ja. Das ist der beste Finder, den man kaufen kann. Besser als Drohnen, Bots und der ganze Scheiß. Und das in jedem erdenklichen Test. Und ohne weitere, du weißt schon das hochtrabende Wort für warten, kommt nun das Ergebnis. Der Beutefinder. Holo, Jabba. So einen habe ich mal für einen Anschin-Job benutzt. Ein gut gehütetes Schmugglergeheimnis. Nimm nen Jabba, wenn du etwas finden willst. Schnell wie der Teufel, mit einer Nase wie ein Bluthund. Wir haben das Vieh digitalisiert, damit es nicht in jede Ecke kackt. Ich stehe nicht so auf Kot. Folge dem Jabba. Umschweife, Jabba. Das war das Wort. Ohne weitere Umschweife. Hab's von einem Kerl, Fuck den ich mal so. umgebracht habe. Ein echter Trottel. Er Wo hat ist ein der Jabba? Buch und so. Weißt du, es fühlt sich gut an, wieder im Einsatz zu sein, selbst wenn ich von meinen Leuten verraten wurde. Dieses abgefahrene Wort habe ich von einem Nerd, den ich mal gekillt habe. Hätte noch etwas mit ihm schnacken sollen, bevor ich ihn erledigt habe. Okay. Ja, der Jabba ist recht weit oben. Ich habe mich teleportiert. Ich habe gemeint, es nimmt dich mit. Tötet meinen kleinen Bruder! So, jedenfalls, ich gehe mal kurz zu einer anderen Party und nachher gehe ich hoch. Okay. Mal schauen, was eben Kollege da vom Neverwinter will. Aber alles wahrscheinlich bis morgen. Okay. Alles klar, bye bye. Dieser Jabba gerade ein Gesicht Bye bye. geschlagen. So, bin tot. Mit Einschusslöchern wirst du viel besser aussehen. Der Jabba kocht Mörderspaghetti und ich übernehme die Soße dazu. Ja, macht doch nichts. Kann passieren. Halt mit. Der Tod ist nicht das Ende. Der Bankrott ist es. Wer zeigt mir den nächsten Kerl, den ich abknallen kann? Ja, ich weiß nicht, es ist für irgendwie, ich bin schwierig, ich bin wirklich nicht, mach nichts. Ups. Der Jabba ist sauer. Oh, was? Oh, verdammt. Das war Das snackt dir weg. Ist ja geil. Könnt ihr Jabba? Mit einer Armee Au. von Jabbern könnte ich den Planeten übernehmen. Ich schwöre. Ich meine ja nur. Aber heftigst, Alter. Ugg, mein Bruder. Ugg. Huck, mein Bruder, guck. Du sagst es. Wo ist die Beute? Wo ist die Beute? Zeig's mir! Kammerdieb! Das Tier ist eine Naturgewalt. Erledigt den gut aussehenden Mistkerl. Dein Weg ist hier zu Ende. Beschützt mich, während ich nachlade! Sieh dir diesen Jabba an. Kammerdiebe sind ab. Schön. Nein, da hat's gerade irgendwie so einen toten Knöchel und so. Na was? Ja, sammle ich ihn mal Der ein. Jabba will uns etwas sagen. Ja, bin grad verreckt, muss noch mal an. Sind auf einmal hure viele Psychos. Das ist Hast du Todessehnsucht? Der Jabba sagt, das Fragment ist gleich da oben. Gut gemacht, kleiner Jabba. Mach dein Ding, Baby. Feine Jabba. Wer bist ein guter Jabba? Du bist ein guter Jabba. Feine Jabba, feine Jabba. Oh, darf ich die haben? Oh, haben will. Schade. So, also dahinter sollte das Ding sein. Bevor du verletzt wirst, wer zum Geier du auch bist! Bleib zurück! Ich warne dich! Ich werf dich in den Dreck! Okay. Archimedes, bist du das? Ich dachte, du wärst tot. Oh, ich verstehe. Du hast deinen Tod nur vorgetäuscht und die Schurken verraten. Was für ein Manöver. Was hast du dafür bekommen? Aurelia hat mir meine zwei Planeten und genug Geld versprochen, um sie mit einer Wasserrutsche zu verbinden. Der Traum, über den wir immer gesprochen haben, er wird wahr! Clay, er wird wahr! Bin stolz auf dich, Mann. Du hast es geschafft. Kammerjäger, töte diese miesen Verräter. Das werden wir ja sehen, Clay. Ich habe jetzt eine neue Familie und einen neuen Glanz dank Troy Calypso. Kinder der Kammer, Baby! Verdammt, er ist einer dieser gesalbten Freaks. Zeig ihm, was Verrätern blüht, Oh. Kammerjäger. Was ist los mit dir, du komischer Siech? Wird er ja mit plötzlich so ein riesen Lilliputan. The fuck? So, Es ist ja wieder winzig wie Ant-Man. Alter. Wir bekämpfen da also ich bekämpfe ja Lilliputaner Ant-Man. Boah, so geil Easter Egg. Ein Lilliputaner Ant-Man, shit, Alter. Und er sieht noch aus wie so ein lila Schlumpf. Archimedes der Gesalbte. Tötet den lila Ant-Man-Schlumpf. Den lila Lilliput Ant-Man Schlumpf. Yucatan. Ich probier's, aber ach du Scheiße, ist der riesig. Ich bin viel zu weit und ich bin da bei einem Claptrap. Ich wollte nur rüber, dass du jetzt fertig hast. Aua. Ficke. Aber der ist krass, fuck. Ja, toll, das überlebe ich nicht. Scheiße. Wow, und es spawnt gar keine andere. Nein. Shit. Wenn du in einem beschissenen Ödland voll teuflischer Wichte und bösartiger Hunde wach wirst, Ja, egal, in welchem Level bist du jetzt? sondern auf Pandora. Höchstwahrscheinlich. Weil Bist ich du? könnte sicher eine oder zwei geben. Da bist du. Ich bin Level 28. Wow. Okay. Ja, ich hätte da SMG Level 26. Mit Gift, also grün, oder? Und roter Text. Gleite tiefer in deine Hölle. Ist voll easy, aber Bro, es wäre mir eigentlich lieber, wenn du dich vielleicht würdest da hinbewegen. Okay, dann ich nehme einfach mal den Claptrap. Dankeschön. Cool, jetzt bin ich sogar gerade ein Level aufgestiegen. Das ist ein erweiterter Langzeitgedächtnisverlängerungschip. Sehr nützlich. Scheiße, wie hab ich Ist schlecht. Wer bist du nochmal? Oh, hey! Ein erweiterter Langzeitgedächtnisverlängerungschip. What the... Weißt du was, ich muss irgendwo... Wo sind Gegner? Ja, willst du jetzt einfach schnell go sterben? Ja, eigentlich nicht, nein, weil ich bin gerade wieder an einem Checkpoint durchgelaufen. Also. Ja gut, ich stehe da auch bei einem. Ah. Ja, ich bin jetzt... Öffne dich! Jetzt ist er wieder zu. Jetzt hat's wieder Dina angenommen. Toll. Ja, ich bin glaube ich wieder an einem vorbei. Oh, ich habe da gerade einen Radioturm gesehen, Mann. So, bei mir hat's wieder angenommen. Stirb einfach. Okay, ja. Mach ich. Weil da hat's gerade viel. Und mein Biest hat mir nachher dran. Nein, ich hau jetzt ab. Du musst mich nicht heilen. Fick dich, Biest. Fick dich. Nein, nein, nein. Da muss sterben. Lass mich. Nein. Ich hab's geschafft. Ah, Nein. ah, ja, weißt du, es ist mir einfach nachher gerannt. Du Arschlochviech, du. So, okay, da geht's durch zum lila Lilliputaner Schlumpf Ant-Man. Oh je, oh geil, Munition, Moment schnell, Moment, Moment. Ah ja, voll Muni. Das ist eine gute Idee. Idiot. Waffen. Hoppla. Da vorne ist er. Er ist gar nicht aufgeladen. Wie geil! Ist immer noch auf so niedrigem Leben. Lila Lilliput Schlumpf. Bumm. Oh, er ist wieder Miniman. Oh, jetzt ist er wieder Riesenman. Oh, er ist wieder Miniman. Wo bist du? Du bist so mini. Ah, da. Oh, du lila Schlabberschlumpf, ey. Bleiben stehen, du! Wo ist er? Wo ist er? Da. Archimedes und ich haben Bumm. jahrelang zusammengearbeitet. Der Abschied fällt schwer, aber Verrat bleibt Verrat. Das gilt auch Oh, für die get Familie. down. Siehst du das Fragment? Schön. Ah, da ist das Fragment. Oh, schon wieder ein Artefakt, das ich immer noch nicht Ich wusste, dass du es schaffst, Kammerjäger. Du solltest dich den Schurken Hast du es denn schon anschließen, wenn das alles freigeschaltet? vorbei ist. Nö. Wir könnten jemanden wie dich gebrauchen. Jetzt kommt noch, oder? Mit der Hauptstory. Ich sollte dir sagen, dass Aurelia mir ein kleines Vermögen geboten hat, um mich gegen Wainwright und euch alle Ich zu komm's stellen. immer so Aber ich schnell habe über- abgelehnt. Montgomery Jacobs war wie ein Vater für mich und die Calypso-Zwillinge haben ihn umgebracht und Aurelia hat ihnen geholfen. Wenn du und Wainwright sie angreifen wollen, lasst es mich wissen. Und fürs Protokoll, das Geld ist mir scheißegal. Geh digge. Okay, Stefan, was hast du wollen sagen? Kammerjäger? Ah, Hab oder gehört, gar du nicht. hast ein weiteres Kammerschlüsselfragment beschafft. Ja, oder Komm ich zu mir habe auf die sie ja fast Sanctuary. gesagt, Ja gut, aber ganz ehrlich, die Fotze hasse ich eh. Scheiß auf die, Mann. Wenn Okay. jetzt? Begib dich zur Sanctuary. Tennis. Ah ja, die, hey, sorry. Sie ist zwar eine von der Liga, aber nein, Mann. Ja, das ist einfach nur eine dumme Fotze. Oh, ich sehe, da hinten hätte es noch einen Turm, also so ein Radio. Ja, voll, habe ich vorher eben auch gerade gesehen. Können wir noch holen, oder? Ja, Mann. Und ich habe da vor, obwohl, nein, den haben wir genommen. Ein Typhoon-Lok haben wir. Ein toter Claptrap. Ah nein, wir haben zwei Typhoon Logs und ein toter Claptrap. Wow, wenn wir nur den dritten Typhoon Log finden, haben wir noch die Kiste. Okay, und wie kommt man dort rauf? Das ist jetzt die Frage, ja? Jump, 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 jumping on the ground. Ah, scheiße, ich habe das Lied jetzt ein bisschen falsch gesagt. Tja. Danke, dass Sabotage. du die Idioten abgestellt hast, Kammerjäger. Und jetzt wieder zurück zum vorgesehenen Programm. Gut, dann gehen wir zu der Sanctuary, oder? Ja, mein Viech hat gerade irgendeine Kiste oder so. Wo ist es? Ja. Hä? Er ist ja gerade da gewesen. Wo ist die Kiste? Er damit? Ah, warte, da runter. Ja, Mann, da! Yeah! Hat sie. Lauf ich Kiste. Okay, alles klar. Das ist so ein Lichtli da. Ja. Such Deckung! Gib einfach auf, Kammerdieb! Nein. Ich hab gedacht, die hat ein bisschen eine männliche Stimme, aber da ist ja der Typ, der gerufen hat. Ja, voll. Der Huse. Rechtschaffener Tod! Vielleicht finden wir ja irgendwann mal noch seine Familie. Aua. Dumme Fotze. Und weißt du, wie die Cousins heißen? Bleib nicht auf mich! Was? Autsch! Also. Für die Zwillingsgötter! Ein Geben dir. Ja, ruhmreicher Tod! und öffnen diese und. Mein Leiden ist noch nicht voll. Ah, heul leise. Was ist mit dir? Bist du für den Kristallboy? Was? Ah, das ist ein Beuteding. Killen, killen, verfolgen, egal wo er hingeht. Okay. Hast du die noch nie gesehen? Nein. Ach du Scheiße. Sicher sind da schon ein paar über den Weg. Du hast aber wahrscheinlich gerade fett im Auge. Komm schon, komm schon, komm schon! Vielleicht, I don't know, aber ich würde sagen, ist der erste von denen, die ich gesehen habe. Der ist gerade sehr, sehr auffällig gewesen. Aber die kommen eben ab Amis. Come on. Wo gehst du hin? Du gehst nirgends hin. Geht's nicht. Ich sehe die große Kammer. Sie ist so wunderschön. Schon, du siehst die große Kammer, ich sehe die große Krabbe. Also die große Krabbe, ja? Dass wir uns verstehen. Große Krabbenpizza ist die Pizza für dich und mich. Die große Kammer war Zucker. Die große Krabbe braucht Burger. Hallo. Ah ne, wir müssen ja Sanctuary. Ah, schon? Ja. Ah, ich hab gemeint, wir müssen dort irgendwo noch an. Ja. Yes. Der. Hm. Entschuldigung, da hat's irgendwie so ein Hütli, das tut irgendwie weh. Ich has wollen wegbeissen, aber es geht nicht. So eine blöde Hornhaut, oder? Nein, nicht Hornhaut irgendwie so. Ich habe mich beim Arbeiten so leicht wie geschnitten und das ist jetzt so trocken geworden. Die Haut nervt mich jetzt. Kammerjäger. Clay meinte, die Operation war erfolgreich. Und ich habe ebenfalls gute Neuigkeiten. Ich weiß, wo das dritte Fragment ist. Direkt unter der Was? Schnauze der Harpie. Wir Ja. können es uns schnappen und direkt Machst die du? Kammer öffnen. Warum? Hast du gemerkt, dass ich... Hey, hör auf das Ding hauen. Hast du gemerkt, dass irgendwie, egal was du anziehst, alles scheiße aussieht, oder wie? Du siehst halt scheiße aus. Akzeptier's. Der Automat kann da nichts dafür. Ey, hör auf! Der da. Aha! Was machst du? Ja, Hör voll. auf. Und ey, hast du gesehen, bei jedem Ey, lass es. Alliierten Ja? sind meine Pistolenkugeln, die immer so rot leuchtet, oder? So wie... Da, also. Mhm. Und bei all den Alliierten explodieren sie sofort. Okay. So, gehen wir mal schnell da hin. Und da. Ablegen. Voll, da warte in der Truhe. Ich habe eben ein Gun für dich. Die kannst du sicher brauchen, ist ein Rifle. Okay. Die macht... Ich habe sie lang können brauchen, aber... Warte, ich schau nochmal, sie ist jetzt Level 21. Aber probiert sie mal bei einem Gegner, falls etwas wirkt, cool, und sonst bitte gib mir sie einfach retour. Easy. Die, wirklich, die ist geil. Ich habe da eine Waffe, da steht, also so eine Sniper, da steht unten dran in Rot, beseitige Katagawa Juniors Junior. Ja, die habe ich auch gehabt. Was ist denn das? Sie ist gut gewesen, genau im Level. Und ich habe sie dann auch verkauft, wo ich eine bessere bekommen habe. Und nachher, weisst du noch, die Quest, die wir gehabt haben, der Katagawa, wo sich so, weiß nicht wie oft dupliziert hat. Ja. Ich weiß auch nicht, aber vielleicht genau mit dieser Sniper hätten wir ihn sehr schnell down gehabt. Ah, okay. Möglich, weil es sagt ja, mach Katagawa down. Mhm. Also machst du einen Junior down. Ja, aber er ist ja eben der Junior. Er hat Aber nur die Waffe. es steht Juniors Junior. Ah, was? Ja. Ja, okay. Ah, vielleicht einfach die Maliwan nicht. Gegen Maliwan super. Ah, darum hat sie gut Schaden gemacht. Okay. Ja, nein, ja. Ja. Alles Okay. klar. Aber ja, da eben, wie kann das, da bist du. Ich gebe dir... Ah, okay, warte, ich komme... Ich gebe dir noch eben Trüffel. Ich bin da. Yeah. Wenn du... Hallo. Yeah. Obwohl dort SMG gibt er auch noch, die ist Level 26. Okay. Nein, die Sniper, ja, ich has jetzt. Hey, wo ist jetzt Trüffel? Hey. Gracias. Ah, da ist meine aber schon stärker, die ich ausgerüstet habe. Aber ich nehme sie gleich mal. Dankeschön. SMG. Ja, falls kannst du mir sie wieder geben, weil eben, die ist die einzige, die ich habe, aber ich Oh, ja, eh, ja, dann sicher, Digga. Moment. Sie macht für mich auch nicht mehr so fett Schaden, muss ich sagen. Ich benutze eben lieber Pistol. Immer, ja. Aber ich frage mich jetzt, Wie wieso ist das jetzt gewesen? Okay, da, komm her. Nein, dann ist das die gewesen, ja. Gleite tiefer in die Höhle, oder? Ja, voll. Ja, sie macht fett Schaden, ehrlich. Aber wirklich praktisch nur bei denen, die fett Panzer haben. Ich hab sie dir gedroppt, Bro. Okay. Ja. Und oben dort der Rüffel. Oh. Und ehrlich, schiesse mal kurz damit um, dann siehst du, wie sie schiesst und wie derb sie Schaden machen kann. Okay, nice. Eben, siehst du, wie sie schiesst. Du kannst Oh. ab und zu tatsächlich, wenn einer so um die Ecke ist und einfach Schaden macht. Weil eben die Kugeln machen so, eine geht geradeaus und zwei machen so das links, rechts, links, rechts, links, rechts, links. Dass er den Belüftungsfilter als Flaschenöffner benutzt, werfe ich ihn aus der Eine Luftschleuse. neue Schiffs-KI. Faszinierend. Und Aber sie eben, wirkt falls sie wirklich für dich ziemlich selber auch intelligent. bei den Gegnern oder Ein so Fragment jetzt nicht viel erledigt, Schaden zwei macht kommen oder noch. so. Nett. Ich nehme sie Belex gerne auch ist wieder retten. ein Voll interessanter easy. Zeitgenosse, aber ich fürchte, wir Ehrlich, werden die ihn ist nicht mir los. so nützlich und geil. Damit fehlt nur noch ein Fragment. Sobald du es Ich hast, benutze jetzt treffen wir uns bei der vielleicht 5 Kammer. Level nicht mehr. Ist alles. Tennis, das gefällt mir Ah, nicht. ich hab gehört. Lilith, ich verstehe Weil deine ja, die Bedenken, Pistole da aber ist. es ist, wie es Ja, ist. die ist einfach Die Kalypsos werden kommen, um vom Kammermonster zu zehren. Ich muss da sein, damit ihr Teller leer bleibt, wenn es soweit ist. Glaub mir, niemand anderes als ich kann das. Ja, Es ist natürlich. ihre Entscheidung, runterzugehen, Seid sie Lilith. Und wir müssen irgendwas tun, sonst kriegen die Kalypsos genau, was sie wollen. Das weiß ich. Tennis, ich vertraue dir. Du entscheidest. Danke, Lilith. Und Ava, menschliche Emotionen sind nicht mein Spezialgebiet, aber ich muss das Offensichtliche aussprechen. Troy Calypso hat Maya getötet, nicht Lilith. Da draußen wird noch genug gekämpft. Das ist vielleicht nicht die Familie, die du wolltest, aber es ist die, die du hast. Tennis, ich... Nein, Luke, Sie kommt schon dahinter. Wie lautet der Plan, Lilith? Wainwright. Er weiß, wo das letzte Schlüsselfragment ist. Auf zur Kammer. Wenn die Kalypsos diesmal kommen, werden wir bereit sein. Wainwright schien ziemlich aufgebracht. Ich kann es ihm nicht verübeln. Wer würde nicht die Chance ergreifen, zurückzuholen, was einem gestohlen wurde? Viel Glück, Kammerjäger. Keine Angst, ich passe auf das Schiff auf, Baby. Moment. Ey, eben, ich weiß nicht. Der Scheiße, ja, ich habe den Faden verloren. Mein Leben läuft bestens. Nein, ich hab vorher etwas wegen der Story gerade so, wow, oder Du findest Kammerschlüssel wie Schweinetrüffel oder Roboter ölbasierte Bakterien. Gut gemacht. Ich lebe! Immer fokussiert bleiben. Wie schön, dass so viele Badasses auf unserer Seite sind. Das langweilt mich, wie die meisten Dinge. Dings habe ich noch wollen, genau. Ich bin genauso gut. Warum haben Sie mich nicht gewählt? Ich könnte gerade etwas Skagmilch vertragen. Ja, willst du mit der Mission weitermachen, oder? Ja, gerade, aber warte. Wie schön, dass so viele Badasses auf unserer Seite sind. Bruderle. Macht es dir was aus, wenn ich mich in Smalltalk übe? Was sagst du zum Wetter? Oder ich Spar dir die chill Antwort. und Es interessiert zock mich und nicht. geniess. Ich hol mir vielleicht ein paar Racklederschuhe. Alle starren mich an. Wir können nicht aufhören. Es gibt noch zu viel zu tun. Ich liege nicht auf der faulen Haut, ich liege auf der Lauer. Und ich schwör dir, weißt, ich werde jeden Charakter Machst du noch das in deiner viermal Freizeit? durchzocken, Abhängen? dass ich zum Main-Modus komme. Auch wenn ich so ein langsamer Zocker bin, mir scheißegal. Du könntest prinzipiell auch bei jedem Mal, was du machst, einfach mit einem anderen Charakter Ach, das war durchzocken. nichts. Ich muss üben. Ja, das sowieso. Bist über Edens schmutzige Schattenseite Nein, gewandert, eben, was? du verstehst nicht. Okay. Man muss Borderlands viermal zocken, mit allen Quests und Nebenquests, Du findest und erst dann Kammerschlüssel wie dementsprechend Schweinetrüffel schaltest oder du die Roboter super ölbasierte spezielle Bakterien. legendäre Waffe Gut frei. gemacht. Sonst wird Das habe ich schon verstanden. Raket über einem Fass rösten. Du kannst Mich nicht an, da habe ich verstanden, Mann. Go verdammt. Ja, Ja, Digga, ja. Ja, ach, jo. Ich brauche Beschäftigung. Das sonst ist eben das wandert mein Geile Geist. daran, Mann, Und das ja. will keiner. Glaub's mir. Ich liebe Borderlands. Ich bin genauso gut. Warum haben Sie mich nicht gewählt? Und Lux 1, ich kann es jetzt auf der PS3 wiederholen, gell? Es buggt nicht mehr. Bist Aber es ist über nicht mehr Edens 5 schmutzige Stutz, jetzt muss ich Schattenseite wieder gewandert, was? 23 Stutz zahlen. Und mir fehlen genau 60 Rappen. Bam. Du findest Kammerschlüssel wie Weil ich hätte Schweinetrüffel jetzt einfach oder meine zwei Roboter Charaktere ölbasierte übernehmen. Bakterien. Gut gemacht. In Borderlands 1. Das allererste. Also, Aber leider glaub, sind das. Ja. Leider sind das nicht meine Originalen. Die habe ich auf der zweiten Konsole, eben auf die, die ich jetzt noch habe. Da. Gemacht. Die vorherige ist mir ja geklaut worden. Und das Jetzt kauf Video. schon endlich was! Komm nie mehr wieder! Dort habe ich alle vier Charakter mehr als mehr durch und durch und durch gezockt. Danke fürs Reinschauen. Idiot sagen. Mach ne Fliege, Penner. Aber warte, da beim. Ich kann eine neue Maske mal wieder anschauen. Vielleicht passt das besser. Als der Space Teddy. Oh, du bist ja da. Yeah. Ja, Mann. Sali. Na, Mann, nicht einmal. Ja, eben nur ein Pferd könnte ich nehmen, Mann. Ich will auch ein Einhorn oder ein Spacehorn. Shit, Alter, das ist so. Aber ich muss das irgendwann mal nehmen fürs Einhorn. Oder das geht eigentlich auch, oder? Das sind mir nicht böse, wenn ich das dann nicht hole, weil das finde ich wirklich, das ist kotzgrusig. Ich weiss so, Oh nein! Krieg, das sollte ich schon. Was hast du gemacht? Was hast du getan? Nein, gar nicht. Mir fehlen 17 Eridium zum den Kopf nehmen. Endlich! Jetzt kann ich an meinem verdammten Handel? Golden. Handle mit mir. Oh, meinst du, man kann jetzt Eridium miteinander tauschen? Maybe, mal schauen. Handel annehmen, ah, noch Touchpad noch dazu. Okay. Ah, ups. So. Hä? Hey, voll, ich gebe dir noch die, Level 26. Habe ich jetzt wegen der Mission bekommen, aber ist lila, aber hat roten Text. Moment, non voce più favelle. Okay. Aber Aber es nein, geht irgendwie bei mir nicht, Bro. Geh nochmal raus, machen wir nochmal. Wir sind nicht im Handel. So. Ah, draufbleiben, Handel. Viereck drauf. So, Ja. okay. Nein, Iridium geht, glaube ich, nicht. Ja. Schade. Egal, ich gebe dir trotzdem mal die da, weil ich habe sie irgendwie gerade bekommen, per Quest. Easy. Ich weiß nicht, aber hat nur einen Text, einen roten Text, also und Hey! Ah, oh, na, so, nochmal, sorry. Falscher Knopf. So, ah, da, aber, oh, ja, Handel. Dankeschön. Yeah. Eben, ich glaube, das ist Italienisch oder irgendwie Lateinisch. Okay. Ja, ich gehe mal zum Mopsi, ha? Wo ist Mopsi? Mopsi! Hallo? Mopsi! Wo ist mein Mopsi? Mopsi. Die Mopsi Moxi. Ja, Mopsi. Mopsi halt. Moxi. Du kennst Mopsi. Ja, ehrlich, da, sie haben sie übertrieben, wie das hängt und was man alles sieht. Sie hat, und das Gesicht auch sieht voll anders aus als früher. Ja, Mann, eben. Transform, transform. Oh, Erdium. Oho. Oh, cool. Aber ich sehe die Werte nicht. Ja, weil es nur für mich ist. Ja, das weiß ich schon. Aber Siehst du es dann, du wenn hast sie letztes auf den Mal Boden geht? Aha. Ach, so hast du ja bei mir letztes Mal auch gesehen. Mhm. Ja. Aber das ist cool, eben, dass die Maschine einfach automatisch wegdroppt, oder? Dass man kann weiterspielen Ja, voll. Ist ja letztes Mal nicht so gewesen, Mann. Hat mir echt angekötzelt. Nein, sie haben recht vieles, so Kleinigkeiten, voll fett upgradet. Das Einzige, was mich stresst, ist eben das Waffenmenü da, wenn man da die Doppelsicht. Wenn ich da einstelle per Typ oder Waffentyp. Trotzdem sind Pistolen, Shotgun und alles hin und her überall vermischt. Also ja. Oh, warte, warte, warte. Ich muss da irgendwas anderes machen. Wie viel Tausend habe ich wieder? Je, yeah, 120 Mil von Markus. Du bist nicht gerade Ja, ich habe. zufällig durch einen Ich Sumpf weiß nicht mehr gewandert. genau, aber Ist nur so eine Frage. etwas ganz Geiles aufbauen. Was ist denn das? Oh nein, doch noch nicht. Fuck. Der Rucksack, ich brauche immer noch 120.000. Wow. Shit, okay. Pistolenmunition. Ich hoffe, wir sehen uns bald. Shotgun-Munition. Wir sehen uns dann. Granate. Bazooka. Sehr nett von dir, Zuckerschnute. Oh, du bist zu freundlich, Zuckerschnute. Du lebst wohl auf großem Fuß, so wie du mit Geld um dich schmeißt. Ich Oh Mann. glaube, das mag ich. So, Markus. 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 Hallo Markus. Du brauchst mehr Platz, also kauf das endlich. Egal, was ich einkaufe, ich finde garantiert einen Käufer. Voll beladen. Waffen, mehr braucht man nicht. Wenn du dir die Taschen füllst, werden sie aber nicht kugelsicher. Probieren wir die dann mal aus. Die ist nicht so der Hit. Das Inventar kommt und geht, nur Geld bleibt ewig. Gibt es nicht gleich alles aus? Außer natürlich hier. Komm wieder, wenn du es ernst meinst. Ah, ich kann die auch bekommen. Ah, okay. So. Welche? Da die Non c'è più favole. Ah, die, die das sogar gegeben hat. Okay, egal. Dann kannst du schauen, welche in der Wert besser ist oder so, weißt Hey, die gleich du? Weil gewesen. eben. Das ist genau die gleiche. Alles. Okay. Ja, das ist vielleicht eben wegen der Mission, oder? Ah, schade. Verhandeln kannst du nicht. Weil sonst oft oder sind die Werte einfach verschieden. Das ist eben das Geile. Der Nächste, bitte. Mit dir mache ich immer gerne Geschäfte. Yeah. SDU steht für Super Duper Jetzt kann ich noch etwa zweimal mit dem Maxi. Noch mehr Tod in meiner Tasche. Eridium spare jetzt wegen dem Helm. Was hast du gestern Abend gemacht? Oh, da hat's nur zwei Waffen. Ja. Zwei. Durch einen Sumpf gewartet, oder? Und 800. Ja, 2 Mille. Boah, scheiße, ich muss 5200 schon zahlen. Zum Spiel. Hey, ich nehme Waffen, sonst kann ich nachher gar nicht mehr spielen. Ja. Kannst auch beide 800. nehmen, ist gleich. Oh, da 1004 und die. Ja, vielleicht mit Glück zweimal 8. Nein, ich kann jetzt alles bei Markus ausgeben, aber Ich müsste mal wirklich mit über 100.000 an der Maschine einmal spielen. Fett. Voll. Zum vielleicht eine legendäre oder besser bekommen. Ja. Du bist nicht gerade zufällig durch einen Sumpf gewartet, oder? Ist nur so eine Frage. Oh. Weil eben, du siehst es ja da. Oh, ui. Überraschung. Überraschung. Aber das Ding ist, oder, bei denen, wo die auch zocken, weil da kommt man viel Skills, Köpfe und so Sachen über. Aber eben, wenn man mal fett Geld hat im Game, Ah ja, voll, da gibt's Köpfe und Skills. In dem kommt es auch nochmal andere Sachen. Mhm. Auch wenn es vielleicht auch Skills und Köpfe anzeigt, oder? Ich bin sicher, der Automat und jeder andere droppt was anderes. Und ich bin froh, mit 350 Iridium habe ich da bereits zwei legendäre bekommen. Oder? Ich glaube nochmal spielen. Ja. Was hast du gestern Abend gemacht? Waffen kann man nie genug haben. Wenn du dir die Taschen füllst, werden sie aber nicht kugelsicher. Schau mal wieder rein für noch mehr. So. Gut, wieder ab zum Mopsi. Mopsi! Ist nur so eine Frage. Ja. Hm. Yeah, nochmal. Du bist nicht gerade zufällig durch einen Sumpf gewartet, oder? Ist nur so eine Frage. Tja. Jetzt habe ich no money. Kann ich den Scheissdreck noch schnell verkaufen. Dann schauen wir, was der Smoker so bekommt. Waffen für jeden Geschmack bei Marcus Munitions. Damit. Verhandeln kannst du So schnell etwas weg. Die benutze ich eh nicht. Kommt und geht. Nur Geld bleibt ewig. Easy, easy. Klingt eigentlich nicht schlecht, aber die weiß. Scheiß auf weiß. Hey, jetzt kann ich sogar nochmal Automat. Hey, komm, gehen wir Automat. Hast du mein Viech gerade gesehen, oder? Ne? Was darf's denn sein? Nee, ich müsste eigentlich kurz den Stammbaum mal ein bisschen ändern, weil ja, jetzt bin ich ein bisschen undergradet. Aber egal. Ist nur ein kleiner Test. Oh, what the fuck? Jetzt habe ich die Spinne, das Spider-Rat. Du bist ekelhaft, ich lang dich nie mehr an. Ich brauche nicht einmal einen Skillpunkt, damit ich ihn kann benutzen kann. So wie der Skag, schau. Ui. Bam. Jetzt, wow. Ich habe keinen Skillpunkt gebraucht. Ich kann es einfach auf Switchen. Das habe ich erst gerade jetzt gemerkt. Oh. Runter. Weißt du, das Ding ist aber eben der andere da, der ist auch wegen dem Skillbaum schon ein bisschen recht fetter gerutscht. Und ich selber. Easy. Dann würde ich sagen, machen wir weiter, ja? Ja, ich muss nur schnell nochmal umgraden. Ja, obwohl, warte, ich beende da mal den Stream, nachher machen wir dann einen neuen. Ich würde sagen, danke vielmals fürs Zuschauen und bis nachher. Peace!